Ja. Also die muss ja jetzt einmal wieder den Fliegenschau sitzen. Ja. Und dann hat oder in der Keller, muss ich mir vorstellen, das ist ja immer ein bisschen Haus von der Kuh. Die ganzen Jahre haben sie ja immer bloß E plus 3 Flüge gemacht. Ja. Das ist auch 3. Ja. Das ist jetzt losgeht, genau. E plus 7. Die bauen wieder hoch, und dann ist es so, dann haben sie die ganze Fassade da, also Loch ist immer dieselben Türen und dieselben Fenster und so weiter, und die war immer ausgegangen. Ja. Die sind nicht einfach so Klatschschrank. wie ist der Tür da Da kommen wir jetzt rein, was ich komische Anfragen. die machen Bauträger machen. Die machen dann so Steine, ja, die macht eigentlich das große Zeit. Also wenn du siehst, es ist ein Krankenwagen vermitteln, ja, da wird die Firma, der hat so fast mit der Wahrnehmung mit, was ich davon kommt. Also jedes Mal so, was machst du? Aber jetzt habe ich auch so ein Künstler, dass du das gesehen hast. Und Senkrechtmarkisen. Und da bei dem Rundbogen, da wie man so irgendwie so versaut vom Aufmaß immer. Da steht das, was ich sage, das ist eine Stimme, da kann man gar nicht hin.